Und es wundert wohl keinen, dass da manchmal ein klitzekleines bisschen was nachbleibt. Trotz Wetterschelm, heb er sich rasch, hinfort. Äh, sag mal, Scheri. O Tempora, o Moritz. Moritz? Mich deuchtig, treibte Schalkes, irre Laune. Sag mal, Alter, geht's dir gut, äh? Zum Imperator, eilt herbei. Wie bitte soll das sein? Hört mein Urteil. Der hat doch den Schuss nicht gehört. Wie bitte? So soll denn diese Unglückstat auf ewig dir im Kalender stehen. Schalken.